Ich gehe davon aus, das kommt euch bekannt vor. Schnarchen ist lästig für die nebendran liegen müssen. Aber Schnarchen kann auch extrem gefährlich sein für die es machen. Wer nämlich extrem schnarchelt, der kann Atemaussetzer haben und den sogenannte Apnoe bekommen. Das heisst, etwas, das ihm tatsächlich krank machen kann. Für das zu verhindern, gibt es zum Beispiel so Zahnspangen hier. Die helfen, so Apnoe verhindern. Oder es gibt Leute, die müssen sogar so ein Gerät ansetzen, ganz simpel. Da seht ihr Sauerstoffmasken, wenn das mit diesen Aussetzern beim Schlafen wegen dem Schnarchen schlimm ist. Wenn Schlafapnoe krankhaft ist, dann müsste die Krankenkasse in der Grundversicherung solche Hilfsmittel, die ihr hier seht, zahlen. Mit Betonung auf «sie müssten zahlen». Jacqueline Schwerzmann. Mit diesem Atemgerät ist Isabella Schukair jede Nacht schlafen gegangen. Es versorgte sie mit genügend Sauerstoff gegen ihre Atemaussetzer. Doch gerne trug sie diese Maske nicht. Nein, bequem zum Schlafen ist es gar nicht, weil sie schlafen auf einer Seite. Und dann ist eben der grosse Schlauch. Und wenn sie kehren müssen sie den Schlauch irgendwie übers Bett nehmen. Oder eben das Nachttischchen das Zeug auch nicht tun. Ja, es ist also gar nicht so bequem. Also ich habe es nicht gut gefunden. Mit der neuen Lösung ist sie glücklicher. Ich habe eine Spange bekommen. Die ist sehr gut zum Reintun. Also in Minuten ist die drin. Oben. Klick. Die ist hier oben. Dann habe ich den Unterteil. Und jetzt lässt es mir den Kiefer ein bisschen vorschieben. Eine Spange gegen Schnarchen und Atemnot. Das funktioniert, sagt der Zahnarzt und Kieferspezialist Dominik Ettlin. Das Problem ist in der Regel bei der obstruktiven Schlafapnoe, dass die Weichteile den Atemweg verschliessen und die Weichteile sind mit dem Unterkiefer verbunden. Der ist beweglich, also wenn man den Unterkiefer vorne behaltet, dann werden die Atemwege offen gehalten. Die Spange löst also das Problem und sorgt für mehr Atemluft. Doch für Frau Schukair beginnen jetzt die Probleme. Die Svika, ihre Krankenkasse, lehnt zuerst die Bezahlung der sogenannten Protrusionsschiene ab. Dann übernimmt sie die Kostengutsprache, dann widerruft sie wieder. Ein Hin und Her. Jetzt die letzte Wende. Vor 2 Wochen hat mir nochmal der Mann angerufen. Dann hat er gesagt, sie dürfen jetzt die Hälfte übernehmen. Und dann bin ich hässlich und habe gesagt, nein, jetzt ist fertig, Schluss, jetzt gehe ich zum Kassensturz. Und dann haben wir das Telefon abgehängt. Dominik Ettlin verschreibt als Zahnarzt selber solche Spangen. Sie muss individuell ausgemessen werden. Seine Erfahrung, praktisch alle Kassen zahlen problemlos. Einige wenige aber verweigern regelmäßig Kostengutsprachen. Pech für diese Versicherten, sie bleiben auf den Kosten sitzen. Also leider ist es nicht ganz einheitlich. Es gibt vereinzelte Kassen, bei uns ist es vor allem Concordia, die einfach sich weigern, die Kosten vollständig zu übernehmen. So zahlt zum Beispiel die Concordia seine Zahnarztrechnungen nicht. Das Grundproblem ist eigentlich, dass die Behandlung der obstruktiven Schlafapnoe 2 Aspekte umfasst. Einerseits meine Untersuchung, die Abklärung zahnärztlicherseits und andererseits das Gerät selber, das der Unterkiefer in eine spezifische Position heben. Und das Gerät selber wird über die Miguel-Liste geregelt, wie die vergütet ist. Und meine zahnärztliche Leistung, die ist separat. Die sogenannte Mittel- und Gegenständeliste des Bundesamtes für Gesundheit schreibt vor, welche Gegenstände ein Krankenversicherer zahlen muss. Darin enthalten die sogenannte Unterkiefer-Protrusionsschiene. Die Krankenkassen müssen 730 Franken für die Schiene übernehmen. In der Miguel-Liste steht auch klar, der Versicherer übernimmt zusätzlich die Kosten der zahnärztlichen Behandlung. Doch einzelne Kassen sehen das anders. Sie sagen, Zahnarztkosten seien bereits im Schienenpreis abgegolten. Diese Rechnungen müssten Patienten selber zahlen. So sieht es zum Beispiel die Concordia. Es ist uns bewusst, dass der versicherten Person Restkosten entstehen. Diese Auslegung erfolgt jedoch in Anlehnung an die Rechtsprechung des Bundesgerichts zu analogen Fällen. Anders begründet die Svika ihre Zahlungsverweigerung.
Sie will inzwischen gar nichts mehr bezahlen, denn Frau Schukair habe Zahnprobleme. Eine Kostenübernahme bedingt, dass der Kiefer stabil genug für eine solche Schiene ist. Dies ist gemäß Zahnärztegesellschaft SSO nicht gegeben, wenn Backenzähne fehlen oder eine Parodontitis vorliegt. Doch was gilt denn nun? Wir fragen nach bei Thomas Gechter, Professor für Sozialversicherungsrecht an der Universität Zürich. Für ihn ist klar, die MiGeL gilt und die Kassen müssten bezahlen. Wenn ich durchlese, was in der Mittel- und Gegenständeliste steht, dann ist für mich klar, was gemeint ist. Die Unsicherheit ist entstanden, weil ein Versicherer das anders versteht. Und grundsätzlich könnte das BAG einfach sagen, es gilt genau das, so wie es in der Mittel- und Gegenständeliste steht. Ich glaube nicht, dass man den Wortlaut präzisieren muss, weil der Wortlaut ist mit der Aufteilung der Leistungen und mit dem Verweis auf die Krankenpflegeleistungsverordnung klar genug. Kommt hinzu, die volle Vergütung der Schiene von 1.700 Franken wäre für die Kassen günstiger, als ein Sauerstoffgerät zu bezahlen. Das kostet für 3 Jahre Miete 3.297 Franken. Diese teuren Geräte zahlen Zwieka und Concordia problemlos, die Schiene nicht. Einfach Pech für Versicherte? Wenn ein Versicherter der Meinung ist, das stimme nicht, er müsse das nicht zahlen, dann müsste er im konkreten Fall das anfechten. Dann müsste er die Leistungen quasi einklagen bei der Krankenversicherung. Das ist unangenehm für den Versicherten, dass quasi auf seinem Buckel das ausgetragen wird, aber das ist eine Konsequenz, dass wir mehrere Krankenversicherer haben und darum auch Praxisabweichungen entstehen können. Für Frau Schukair ist klar, sie möchte nicht zum Sauerstoffgerät zurück. Sie will die Schiene behalten. Vor Gericht gehen ist ihr zu teuer und traut sie sich nicht zu. Ich hoffe, dass sie es schon übernehmen. Weil es ist ja Krankheit, es ist ja nicht aus Spass. Wir legen ja das Zeug nicht an aus Spass. Oder? Wenn ich die Maske anlegen muss, müssen sie das auch zahlen. Also die Ausgangslage für die Frau Schukair ist total blöd. Die Krankenkasse macht auf stur. Es bleibt ihr im Grunde genommen nichts anderes übrig, als die Spangenkosten selber zu zahlen. Was kann sie jetzt noch machen? Was hat sie für Möglichkeiten? Über das rede ich jetzt gerade mit unserer Rechtsexpertin Gabriela Baumgartner. Gabriela. Guten Abend. Frau Schukair, wir haben es im Beitrag gehört, sagt, ich möchte eigentlich den Rechtsweg nicht beschreiten. Aber was soll sie jetzt machen? Was kann sie machen? Also im Moment ist es auch komisch, dass es so ein Hin und Her gegeben hat mit Widerrufen, dann wieder gut und heute und hot. Also von dem her würde ich Ihnen empfehlen, einmal mit der Krankenkasse zu reden und zu verlangen, sie sollen jetzt mal eine Antwort schreiben, was genau das sie zahlen, was nicht und vor allem aus welchen Gründen, also mit einer stichhaltigen Begründung. Also, dass sie wirklich mal eine Begründung hat. Jetzt sagt uns der Krankenkassenverband Santé Suisse, ohne dass sie jetzt hier den Einzelfall im Detail kenne, möchte sie darauf hinweisen, dass man selbstverständlich in so einem Fall auch die Möglichkeit hat, die Ombudsstelle der Krankenversicherer kostenlos in Anspruch zu nehmen. Dort prüfen unabhängige und kompetente Juristen und Juristinnen den Sachverhalt. Was sagen Sie zu dem? Also das kann man machen. Man kann zu der Ombudsstelle für Krankenkassen gehen. Die geben einem eine Einschätzung. Sie intervenieren auch mit der Krankenkasse intervenieren in gewissen Fällen. Sie versuchen, eine Lösung zu finden. Jetzt, es ist so, je nach Auslastung von dieser Stelle geht das unterschiedlich lang. Und jetzt, gerade wenn es ein bisschen eng wird mit der Zeit, weil man sich eben könnte vorstellen, dass man dann später allenfalls so einen Entscheid anfechten will, dann könnte es sein, dass einem da die Zeit davor rennt. Und darum würde ich eben empfehlen, bei einfacheren Fällen, also bei Fällen, wo man weiss, man will später nicht vor Gericht gehen oder wenn es um nicht sehr viel Geld geht, dann ist das sicher eine gute Sache, dass man zu einer Ombudsstelle geht. Wenn es aber um viel Geld geht, um teure Medikamente oder wenn ich mir eben das offen habe, dass ich dann noch an ein Gericht gehen könnte, dann würde ich eben das erste Mal eben so die Begründung verlangen von der Krankenkasse, mit der zu einer Rechtsberatung gehen oder zu einer Anwältin und mal schauen, was die sagen. Und nachher? Wenn ich die Begründung habe, das angeschaut habe? Genau, dann gehe ich zu der Rechtsberatung, zu der Anwältin, die schauen das an. Wenn eine Fachperson sagt, die Begründung die ist jetzt wirklich nicht ganz stichhaltig oder da gibt es noch Spielraum, dann unbedingt von der Krankenkasse eine beschwerdefähige Verfügung verlangen. Die kommt dann mit eingeschrieben und dann kann man diese Verfügung anfechten beim kantonalen Versicherungsgericht. Dann muss das Gericht entscheiden. Das heisst aber gleich, der Rechtsweg ist eigentlich das Einzige, was ihm übrig bleibt. Sie möchten es nicht. Ja.
Ja, ich glaube, sie hat einfach vor allem auch Angst vor den Kosten, so wie sie sagt. Sie können sich das nicht leisten. Und dort ist es eben auch gut zu wissen, oder? Im normalen Prozess ist es so, ich muss einen Vorschuss leisten. Und viele Leute können sich das einfach schlichtweg nicht leisten, wenn sie kein Geld auf der Seite haben. Jetzt, wenn es um Sozialversicherungen geht, dann ist das Verfahren eben kostenlos. Das heisst, ich muss, wenn ich eben den Entscheid anfechte, die Verfügung anfechte, muss ich nicht zuerst einen Kostenvorschuss als Gericht zahlen. Und gleich, also Anwalt und Anwältin, das musst du ja selber zahlen. Das stimmt, die Kosten kommen auf mich zu. Dort ist es aber auch gut zu wissen, wenn ich jetzt das Verfahren später gewinne vor dem Versicherungsgericht, dann komme ich eine Prozessentschädigung zugesprochen über. Die gibt mir etwas an meine Anwaltskosten an. Meistens deckt es nicht alles, aber es gibt mir immerhin etwas dran an. Und wenn jetzt jemand so wenig Geld hat, dass er wirklich keinen Anwalt mandatieren kann, dann kann die Anwältin beim Gericht ein Gesuch stellen auf eine unentgeltliche Prozessführung. Und dann gibt es eine Kostengutsprache vom Gericht und die Anwaltskosten werden übernommen. Super, merci vielmals, Gabriela, für Sehr die gerne Einordnung.